Also das Schwert, kann das vielleicht, kann ich das heiraten? Ja, gut, also, weißt du, du bietest mir hier 12 Pferde. Ja. Und 12 Mühlen. Ja. Da muss ich noch das Müllern lernen, toll. Und ein Schwert, ich muss sagen, zugegeben, das ist nicht schlecht. Und neue Gewänder. Darüber haben wir uns gar nicht so weit unterhalten irgendwie. Ja, bitte. Na gut, aber guck dich mal an, du bist potthässlich. Du bist ein Trollweib. Dein Schwert schön und gut. Aber dich, nein, nein, nein. Ich will eine ordentliche Frau. Eine so richtig, die auch was im Köpfchen hat. Ich habe gehört, das sei auch von Vorteil. Und eine mit richtig ordentlichen christlichen Werten. Aber hat sie doch... Nein! Achso. Ja gut, Silber hat recht. Komm, wir gehen. Nein, ich möchte lieber Alex. Die lacht sich eh gerade tot. Verdammt! Komm her, komm her, ich heirate dich. Also, nein, nein. Also vergiss es, geh weg. Lass dich mindestens. Geh weg. Und er sagt, oh, dann hast du ja Schuhe Wellmut und du Buren Kittelig Knie. Nimm dich vor an, der Wächter wär ja toll, auf Nächten doch gern lieben Sterne. Er war mir lieb, er war mir lieb. Gehen, aber dein Schwert bleibt hier. Daraufhin das Trollweib rennt in den Wald zurück und weint den Bäumen, den Flüssen, den Eichhörnchen, alles, was er so freut und freut. Oh, Herr Manelik, Herr Manelik, hättest du mich nur geheiratet und mich von meinem bösen, bösen Fluch befreit? Fluch? Welcher Fluch? Ja, so das Übliche. Hübsch, hässlich, reich, war ich schon. Und dann noch so ein Schwert und ich schick's ihm weg. Ich Idiot! Licht! Ha ha ha!